Wenn Moritz mich ärgern wollte, sagte er, ich hätte Künstlerin werden sollen. Seiner Meinung nach hat mich das naturwissenschaftliche Denken verdorben. Wie? Fragte er. Wie soll man ein geliebtes Wesen betrachten, wenn man ständig daran denken muss, dass es nur ein Teil des gigantischen Atomwirbels ist, aus dem alles besteht? Und wie? Wie soll man es ertragen, dass sich das Gehirn, unser einziges Instrument des Sehens und Verstehens, aus den gleichen Bausteinen zusammensetzt wie das Gesehene und das Verstandene? Und was, rief Moritz, was soll das sein? Materie, die sich selber anglotzt? Erst hat die naturwissenschaftliche Erkenntnis das göttliche Weltbild zerstört und den Menschen ins Zentrum des Geschehens gerückt. Und dann hat sie ihn eben dort stehen lassen, ohne Antworten, in einer Lage, die nichts weiter als lächerlich ist. Das hat Moritz oft gesagt und in dem Punkt gab ich ihm recht. So verschieden haben wir gar nicht gedacht, nur unsere Schlussfolgerungen waren andere. Moritz wollte für die Liebe leben. Und wenn man ihm zuhörte, konnte man auf die Idee kommen, dass Liebe schlicht ein anderes Wort war für alles, was ihm gefiel. Man, how many times you hurt the ones with all that you might? And how many times you expose the ones, how often you try, but it never seemed so right, right. Right. And man, how many times you let someone run into a night? Liebe war Natur, Freiheit, Frauen. And how many times you watch someone lose? Fische fangen. With a spiteful delight. Unruhe stiften. But it never seems so right. Anders sein. Right. Noch mehr Unruhe stiften. Right. Das alles hieß bei ihm Liebe. Once you shone like a planet, but now you're darkening black. And all of a sudden you cannot find your way back. You're 600 different people, and you're stuck in the middle to fight. And now you're dying by trying to remember who you are. And once you've been dancing with the devil, but now you're the devil yourself. And all of a sudden you will end up like a book in a shelf.
Vorsicht. Leben lässt ihre Haut altern. Vorsicht. Leben kann zu Durchblutungsstörungen führen. Vorsicht. Leben verursacht Impotenz. Vorsicht. Leben schränkt die Fruchtbarkeit ein. Vorsicht. Leben führt zur Verstopfung der Arterien. Vorsicht. Leben verursacht Herzinfarkte und Schlaganfälle. Vorsicht. Leben kann zu einem langsamen, schlimmen, schmerzhaften und grausamen Tod führen. Vorsicht. Leben macht sehr schnell abhängig. Fangen Sie gar nicht erst an. Wer das Leben aufgibt, verringert das Risiko tödlicher Herz- und Lungenerkrankungen. Ihr Arzt oder Apotheker kann Ihnen dabei helfen, das Leben aufzugeben. Und hier finden Sie Hilfe, wenn Sie das Leben aufgeben möchten. Methodenzentrale für gesundheitliche Aufklärung, Telefon 01805 31 31 31.